Suchst du wieder Streit? Genau. So, du denkst also, du bist einer von den Harten. Versuch's doch mal bei mir. Du willst ein paar aufs Maul? Kannst du haben. Keine Panik. Du hast gewonnen. Keine Panik. Er hat genug. Ein kleiner Windstoß und er wäre von alleine umgefallen. So, rammen aus. Und die Sache ist gegessen. War doch klar, dass das ärgerlich ist. So, jetzt wollen wir erst mit dem noch mal reden. War nicht besonders schlau. Suchst du wieder Streit? Lass mich mal vorbei. So, der hat nur, der Typ, genau. Und jetzt wollen wir mal mit Bloodwyn reden. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wir sehen uns. Pass gut auf dich auf, Kleiner. Kann ich da mal vorbei? Nein. Wir wollten in die andere Richtung, weil wir wieder einen Haufen Klopp gekriegt haben. Kann ich da mal vorbei? Zudem suchen wir ja immer noch Dusty. Da bist du ja. Wolltest mit meinem Erz durchbrennen, was? Komm her, Bürschchen. So, jetzt sind irgendwie alle gegen uns. Was haben wir denn nächsten am Hals? Aber eins für mich, weil muss ja nicht gleich jeder wissen. Ein Kampf! Ah, ein Kampf. War doch klar, dass das ärgerlich ist. Jetzt beschießt er uns, spinnt der? Ich höre nicht. Warum passiert sowas? Immer wieder dieselbe Leier. Ach, da kommt irgendwer. Ist er weg. So, erst einmal heilen. Ist der uns nochgekost? Was will der? Was geht denn mit dem ab? Hören wir wieder auf. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Immer wieder. Absolut. Gequatscht wird. So, da war der andere. Nochmal speichern. Ach, da ist der andere wieder. Hey, du! Die richtige Entscheidung. Hey, du! Was machst du da? Wenn ich dich erwische, bist du dran. So, was haben die für ein Problem? Die drohen mir immer. Na ja, wir wollten ja eigentlich ganz was anderes mache. Und zwar unser Zeig verkaufe, was wir erbeutet haben. Und zwar an Fisk. Zeig mir deine Ware. Muss ja nicht gleich jeder wissen. Ich glaub kaum, dass ich daran was In seiner Haut will ich trotzdem. Nee, können wir nicht verkaufen. Der hat überhaupt kein Erz mehr. Den haben wir schon alles abgenommen. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist Lass uns noch mal über Whistlers Schwert reden. Du kannst ihm sagen, er wird sein Schwert nie kriegen. So, das Schwert kriegen wir nicht. Da lieber raus. Zeig mir deine Ware. Ich habe hier nur den besten Stoff. So, dabei hat der Erz. Das nehmen wir mal direkt ab. So, was brauchen wir nicht? Schüssel brauchen wir nicht. Blutfliegenflügel brauchen wir nicht. Rasiermesser brauchen wir nicht. So, 200 Erz. Lassen wir, oder? Und das nehmen wir mal so. Ich will mich dem Lager anschließen. Ich will Schatten werden. So, du suchst eine Möglichkeit, dich zu bewähren. Gut, du kannst etwas für mich erledigen. Wenn du die Sache gut machst, lege ich ein gutes Wort bei Diego für dich ein. Um was geht es? Im Sektenlager gibt es einen Mann, der Kalom heißt. Ist ein ziemlich hohes Tier, einer der Gurus der Sekte. Kalom ist Alchemist. Er hat das Rezept für einen ziemlich wirkungsvollen Heiltrank. Ich will ihm das Rezept abkaufen. Dann kann ich die Dinger selber herstellen. Aber an Kalom kommt niemand ran. Und was soll ich da machen? Die Sektenspinner sind dauernd auf der Suche nach neuen Leuten. Du bist neu hier. Tu einfach so, als wenn du dich anwerben lassen willst. Kalom ist einer der Gurus, das heißt, er prüft die neuen Anwärter. Wenn du mit ihm in Kontakt kommst, versuch, an das Rezept zu kommen. Ob du dafür bezahlst oder nicht, ist mir egal. Hört sich nach einer schwierigen Sache an. Wie viel ist für mich drin? Irgendwann wird Diego mich fragen, ob du für uns geeignet bist. Rate mal, wovon meine Antwort abhängen wird. Es kann sein, dass ich das Rezept bezahlen muss. Gib mir 50 Erz als Vorschuss. Vergiss es. Kein Erz, kein Rezept. Kein Erz, kein Rezept. Na schön. Über das Erz können wir reden, wenn du das Rezept hast. Nein, ich will jetzt Erz sehen, oder du kannst dir dein Rezept selber holen. Es gibt noch genug andere Neue. Ich denke, ich sollte den Auftrag einen von denen geben. Ach, na ja, ich glaub, nehmen wir den lieber an. Okay, ich werd sehen, ob ich das Ding kriege. So. Rezept der Sekte. Gehn mer ins Sektenlager. Ich dachte. Gequatscht wird viel. Lass dich auf jemanden verlassen. Das war ja in der Richtung.